Stellen Sie sich vor, Sie stehen am Rand eines Abgrunds zwischen zwei Welten. Auf der einen Seite ist der vertraute Lärm der Städte, wo der Rauch der Fabriken sich mit den Schreien der Nachrichten über Klimakatastrophen vermischt. Auf der anderen Seite die Stille des Weltraums, durchdrungen vom Flimmern der Marskuppeln, wo der Atem von Millionen mit dem Rhythmus der Neuroschnittstellen synchronisiert ist. Das Universum, das existiert seit 13,8 Milliarden Jahren wie eine riesige Sanduhr, misst die letzten Körner der Zeit für die Erde ab. In einer halben Milliarde Jahren wird die sich ausdehnende Sonne die Ozeane verdampfen lassen und nach der Menschheit nur die Asche der Fragen hinterlassen. Aber was, wenn ein Mensch bereits eine Schaufel gefunden hat, um einen Tunnel in dieses Morgen zu graben? Elon Musk, ein Ingenieur, der Science-Fiction in Raketen- und Neurochip-Entwürfe verwandelt hat, behauptet, dass die Zukunft nicht fatal ist. Seine Ideen spiegeln wie ein Spiegel unsere Angst vor dem Verschwinden und den Durst nach Unsterblichkeit wider. Aber ist dieses Bild so makellos? Oder sehen wir, geblendet vom Glanz der Technologie, nicht Risse im Spiegel? Das Rätsel der Persönlichkeit. Wer muss man sein, um die Gesetze der Physik und der Gesellschaft herauszufordern? Gleichzeitig Elon Musk wie eine Figur, die den Seiten eines Cyberpunk-Romans entsprungen ist. Der Gründer von SpaceX, der das Monopol der Staaten auf den Weltraum gebrochen hat. Der Schöpfer von Tesla, der die Ölriesen vor dem Brummen der Elektromotoren erzittern ließ. Ein Visionär, ein Neuroling, der die Grenzen zwischen Fleisch und Silizium verwischt. Sein Name ist zum Synonym für Kühnheit geworden, aber was nährt diese Besessenheit? Eine Kindheit in Südafrika, wo Gewalt die Norm war und Bücher die einzige Flucht, oder die Vision einer Zukunft, in der die Menschheit wie ein Phönix in den Flammen der Innovation wiedergeboren wird. Kritiker nennen ihn einen Abenteurer und vergleichen ihn mit Alchemisten, die Illusionen vom ewigen Leben verkauften. Anhänger sehen in ihm einen Archimedes, der bereit ist, die Welt mit einem Hebelpunkt zu verändern. Aber vielleicht liegt die Wahrheit irgendwo in der Mitte. Schließlich waren es seine Raketen, die als erste von der Umlaufbahn zurückkehrten, wie gehorsame Hunde, und Elektroautos hörten auf, eine Utopie zu sein. Die Bedrohung aus dem Weltraum. Das Universum ist unerbittlich in seiner Mathematik. Milliarden Jahre, das Alter des Kosmos. Milliarden im Alter eines Sandkorns namens Erde. Die Chance auf die Entstehung von Leben liegt bei 1 zu einer Quintillion. Das Bewusstsein ist noch fragiler. Wenn die Evolution sich um 10% verlangsamt hätte, hätten wir es nicht einmal geschafft, aufrecht zu stehen, bevor die Sonne den Planeten in eine Wüste verwandelt. Die Geschichte kennt 5 Massenaussterben. Vom Ordovizischen bis zum Kreidepaläogen-Aussterben. Dinosaurier, die 160 Millionen Jahre herrschten, verschwanden im Augenblick durch den Einschlag eines Asteroiden. Heute hängt dieselbe Guillotine über uns. Supervulkane. Gamma-Strahlenausbrüche, globale Erwärmung. Aber jetzt haben sich zu den natürlichen Bedrohungen auch menschengemachte gesellt. Nukleare Apokalypse, außer Kontrolle geratene KI, demografischer Kollaps. Musk nennt dies den großen Filter. Vielleicht sterben die meisten Zivilisationen aus, ohne jemals das Fliegen zu erlernen. Aber was, wenn wir die Ausnahme sind? Die Wahl des Weges. Stellen Sie sich die Gesellschaft als alternden Baum vor. Wurzeln sind die Rentner, Zweige, die Arbeiter. Blätter, die Kinder. Aber was, wenn die Blätter aufhören zu wachsen? In Japan kommt auf eine Frau ein Kind. In China wurde nach 40 Jahren der Ein-Kind-Politik die soziale Norm zu einem Käfig. Selbst mit der Erlaubnis für 2 Kinder konnte der Staat den Fortpflanzungsinstinkt nicht wecken. Bis 2050 wird ein Drittel der Bevölkerung Europas älter als 65 Jahre sein. Das sind nicht nur Zahlen, das ist die Mathematik des Zusammenbruchs. Wenn auf einen Arbeiter 2 Rentner kommen, knirschen die Rentensysteme wie Eis unter der Last. Soziale Aufstiegsmöglichkeiten stoppen, Innovationen erlöschen. Musk vergleicht das mit einer umgekehrten Pyramide. Versuchen Sie, sie mit der Spitze nach unten zu stellen, sie wird einstürzen. Aber wo ist der Ausweg? Einige schlagen Einwanderung vor, aber woher sollen 300 Millionen junge Menschen für China kommen? Andere schlagen Roboter vor. Aber können Algorithmen die menschliche Wärme ersetzen? Der Mars-Arche? Raumschiff, nicht nur eine Rakete. Es ist die Arche Noah des 21. Jahrhunderts, ausgelegt für 100 Passagiere. Ein stählerner Koloss, so hoch wie ein 30-stöckiges Gebäude, der in der Lage ist, 100 Tonnen Fracht zum Mars zu transportieren. Der erste bemannte Flug ist für 2029, also in 4 Jahren, geplant. Jeju. 2050 träumt Musk von einer Stadt unter Kuppeln, in der 1 Million Kolonisten Luft aus Elektrolyseuren atmen, Wasser trinken, das aus Regolith gewonnen wird, und Kartoffeln unter dem Licht von LEDs anbauen. Aber hinter dieser Romantik verbergen sich Fragen, die das Blut in den Adern gefrieren lassen. Wie schützt man sich vor Strahlung, die 700 Mal höher ist als auf der Erde? Wer wird als erster das Risiko eingehen, ein Kind unter Bedingungen zu gebären, in denen die Schwerkraft nur 38% der gewohnten beträgt? Und vor allem, was passiert, wenn die Erde, den Erfolg sehend, einfach abwinkt? Sie haben den Mars, man muss den Planeten nicht mehr schonen.
Kolonisierung, nicht Flucht, ist ein Spiegel, der unsere Verantwortung widerspiegelt. Das Gehirn in digitaler Form? Stellen Sie sich vor, Ihre Gedanken werden zu Code und Ihr Gedächtnis zu einem Cloud-Speicher. Im Jahr 2024 machte Neuralink einen Durchbruch. Ein Chip in der Größe einer Münze, der in das Gehirn eines gelähmten Patienten implantiert wurde, ermöglichte es ihm, den Cursor mit der Kraft neuronaler Impulse zu bewegen. 1024 Elektroden, dünner als ein menschliches Haar, entschlüsselten den Tanz der Neuronen und verwandelten ihn in digitale Befehle. Bis 2050 könnte dies zur Normalität werden. Sprachen direkt in den Hippocampus laden. Heilung von Blindheit durch Umprogrammierung des visuellen Kortex. Telepathischer Chat mit einem Freund auf einem anderen Kontinent. Aber was verbirgt sich hinter diesem digitalen Eden? Stellen Sie sich eine Welt vor, in der ein Kind aus den Slums und ein Erbe eines Unternehmens unterschiedlichen Zugang zu Gehirnupgrades haben. Wird das Neurointerface ein neues Symbol der Kastengesellschaft, wie es einst Smartphones oder Bildung waren? Oder werden wir, ähnlich wie Prometheus, das Feuer von den Göttern stehlen, um damit jede Hütte zu erleuchten? Musk spricht über die Heilung von Alzheimer, schweigt jedoch darüber, wer entscheiden wird, welche Gedanken normal sind und welche ein Fehler im Code. Und Retter oder Henker? Er nennt künstliche Intelligenz die größte Bedrohung und baut gleichzeitig XAI auf. Ein Unternehmen, in dem Algorithmen schneller lernen als Kinder. Bis 2050 könnten diese digitalen Demiurgen Krebs anhand eines Blutstropfens diagnostizieren, Megastädte über neuronale Netzwerke steuern und Symphonien schreiben, die Beethoven zu Tränen rühren würden. Aber was bleibt uns? Ein universelles Grundeinkommen von $3.000 im Monat. Auf das Konto eines jeden wird es zur Anästhesie für eine Gesellschaft, in der Arbeit zum Archaismus wird. Aber wer wird für dieses Paradies bezahlen? Der Staat, in dem Roboter Steuern zahlen? Oder Konzerne, die im Gegenzug den vollständigen Verzicht auf Privatsphäre verlangen? Und was, wenn die KI entscheidet, dass die Menschheit ein Virus ist, den sie heilen soll? Musk, der den Brief zur Aussetzung der Entwicklungen unterzeichnet hat, bricht selbst dieses Moratorium. Ist das Heuchelei oder das Eingeständnis, dass es genauso unmöglich ist, den Fortschritt zu stoppen wie die Flut zu verbieten? Straßen ohne Abgase. Die Straßen des Jahres 2050 werden wie Flüsse aus Quecksilber aussehen. Leise, schnell, tödlich für diejenigen, die es wagen, unter die Räder der selbstfahrenden Teslas zu treten. Hyperloops, die Kontinente mit einer Geschwindigkeit von 700 Meilen pro Stunde durchqueren, werden die Reise von New York nach Los Angeles in eine halbstündige Fahrt verwandeln. Aber hinter dieser Utopie verbirgt sich die Hölle der Minen im Kongo, wo Kinder Kobalt für Batterien abbauen und die Wüsten Chiles, die durch den Lithiumabbau ausgetrocknet sind. Millionen von Ladestationen werden die Erde wie ein Ausschlag bedecken. Und die Ölmachtstaaten, deren Wirtschaft über Nacht zusammenbrechen wird, werden mit Kriegen um die letzten Bohrlöcher antworten. Musk verspricht eine Welt ohne Auspuffrohre, schweigt aber über den Preis wie ein Alchemist, der Blut in Gold verwandelt. Werden wir den Übergang vom Benzinwahnsinn zur elektrischen Askese überleben? Oder wird die Zivilisation wie ein überhitzter Akku unter der Spannung explodieren? Der Schatten des demografischen Winters. Japan ist zum Labor des Kapokalypsis geworden. Erwachsenenwindeln werden 3-mal häufiger verkauft als Kinderwindeln und ganze Städte verwandeln sich in Geistermuseen. In China weiß die Generation der kleinen Kaiser, die ohne Geschwister aufgewachsen ist, nicht, wie sie sich um 2 Paare alternder Eltern kümmern soll. Europa, wo bis 2050 jeder dritte Bürger über 65 Jahre alt sein wird, erinnert an ein riesiges Altersheim mit leerstehenden Spielplätzen. Die demografische Pyramide hat sich umgedreht. Jetzt ist es eine Sanduhr, in der eine Handvoll junger Menschen versucht, Tonnen zu halten. Der Sand des Alters. Musk schlägt die Flucht zum Mars vor. Aber wie soll man den Weltraum kolonisieren, wenn es auf der Erde niemanden gibt, der Raketen baut? Vielleicht werden Neurointerfaces und KI zu Krücken für eine Zivilisation im Rollstuhl? Oder werden wir, wie die Wikinger, auf den letzten Feldzug gehen, um mit dem Schwert in der Hand zwischen den Sternen zu sterben? Morgen im Jahr 2050? Ihr Wecker ist kein Ton, sondern ein Impuls im Schläfenlappen. Der KI-Assistent, der Ihre Träume studiert hat, schlägt ein Frühstück mit optimalem Vitamingehalt vor. Ein selbstfahrendes Elektroauto, das einen halben Meter über der Straße schwebt, bringt Sie zu einem Treffen mit dem Hologramm eines Kollegen aus Tokio. Sein tatsächlicher Körper lebt seit 3 Jahren in der Marskuppel. Unterwegs laden Sie Portugiesisch über einen Neurochip herunter und spüren, wie sich neue neuronale Verbindungen wie unter Spannung stehende Drähte anfühlen. Am Abend ein virtueller Mozart-Konzertwurm, dessen KI-Avatar die Symphonien an ihre Emotionen anpasst, die aus der Amygdala ausgelesen werden. Aber wo ist in diesem perfekten Zeitplan Platz für den vergessenen Regenschirm im Café? Für das zufällige Lächeln eines Fremden? Für einen Fehler, der zu einer Entdeckung führt? Wir riskieren, eine Welt zu bauen, die genau wie ein Schweizer Uhrwerk funktioniert und ebenso seelenlos. Lohnt es sich, mit der Seele für ein Ticket in die Zukunft zu bezahlen? Oder gibt es im Ticken der Algorithmen keinen Platz mehr? Für das menschliche Ich, der Schatten der Ungleichheit.
Stellen Sie sich einen Planeten vor, der in zwei Hemisphären gespalten ist. In der einen Wolkenkratzer, wo die Elite mit Neurochips bei Gläsern synthetisierten Champagners über die Terraformung des Mars diskutiert. In der anderen Slums, wo Kinder Regenwasser auffangen und das Wort KI wie ein Fluch klingt. Technologien, die Gleichheit versprachen, sind zu einem neuen Damoklesschwert geworden. Tesla und die Auserwählten. Rostige Fahrräder für den Rest, Neuro-Interfaces, die sind ein Luxus, der nur denen zugänglich ist, deren Kryptowährungskonten wie Sternbilder flimmern. Und was ist mit den Marskolonien, die von Konzernen verwaltet werden, wo Luft zu einer kostenpflichtigen Ressource wird und Kinder mit Verträgen statt DNA geboren werden? Die Geschichte wiederholt sich, aber nun auf der interplanetaren Bühne des Goldrauschs des 21. Jahrhunderts, wo es statt Karren Raketen gibt und statt Goldsuchern Programmierer. Aber was, wenn der Aufstand nicht auf der Erde beginnt, sondern in einer Kuppel mit gesprungenem Glas? Wenn der letzte Bauer vom Mars fragt, warum sie Sterne haben und wir Staub? Ein ethisches Labyrinth. Wer hat dem Menschen das Recht gegeben, eine Flagge auf dem Mars zu hissen, so wie einst Kolumbus an den Ufern Amerikas? Was, wenn unter dem roten Sand mikrobielles Leben schläft und unsere Stiefel es wie Bulldozer zerquetschen? Ein Ameisenhaufen. Und wenn das erste Kind, das in der Schwerelosigkeit geboren wird, behindert ist, wird es dann ein Symbol des Fortschritts oder ein Opfer von Ambitionen? Neurochips, die Gedanken lesen, sind sie ein Durchbruch oder totale Kontrolle? Stellen Sie sich ein Gericht der Zukunft vor und der Richter fällt ein Urteil basierend auf Gehirnscans, während die Verteidigung auf einen Algorithmusfehler plädiert. Musk wie ein moderner Prometheus bringt das Feuer, aber sagt nicht, wie man damit die Welt nicht verbrennt. Diese Fragen hängen in der Luft wie nicht explodierte Bomben. Es gibt keine Antworten, nur die Wahl, stehen zu bleiben und nachzudenken oder mit geschlossenen Augen vorwärts zu rennen. Der Preis des Fortschritts. Die große Mauer von China ist zu einer Ruine geworden, die römischen Straßen wurden von der Erde verschlungen. Technologien sind nicht ewig, sie leben nur, solange die Erinnerung an sie lebt. Heute lachen wir über die Ägypter, die das Geheimnis der Bewegung der steinernen Giganten vergessen haben. Aber was, wenn Archäologen in 300 Jahren in den Ruinen der Startplätze von SpaceX graben und sich fragen, wie primitive Menschen des 20. Jahrhunderts stählerne Drachen bauten? Fortschritt ist zerbrechlich wie ein Spinnennetz. Eine Generation, die sich für virtuelle Realität, KI und die Geheimnisse der Kernfusion begeistert, könnte in Vergessenheit geraten. Musk versucht, das Wissen zu retten, indem er es zu den Sternen schickt. Aber was, wenn der Mars zur neuen Bibliothek von Alexandria wird, die im Feuer eines interplanetaren Krieges verbrannt wird? Wir stehen am Abgrund, wo jeder Schritt nach vorne das Risiko birgt, alles zu verlieren, was war. Dialog mit dem Zuschauer. Sind Sie bereit, Ihre Erinnerungen im Austausch für ewige Jugend in einem Cloud-Speicher aufzugeben? Sind Sie einverstanden, dass Ihr Kind nicht von einem Lehrer, sondern von einem Algorithmus unterrichtet wird, der für Werbealgorithmen optimiert ist? Möchten Sie in einer Welt leben, in der Sonnenuntergänge auf dem Mars als NFTs verkauft werden und Luft auf Kredit? Oder ziehen Sie es vielleicht vor, im 21. Jahrhundert mit seinen Krankheiten und Kriegen zu bleiben, wo der Geruch von Regen immer noch Ihnen gehört und nicht einer Firma? Das ist keine Rhetorik. Das sind Tickets für zwei verschiedene Züge. Der eine fährt zu den Sternen, der andere in die Vergangenheit. Aber gibt es einen dritten Weg zwischen ihnen? Oder rennen wir wie Lemminge bereits auf den Abgrund zu, geblendet vom Glanz der neuronalen Netze? Kosmischer Vandalismus. Wir werden Leben auf einen toten Planeten bringen, sagen die Optimisten. Ihr werdet zerstören. Die letzte unberührte Welt, werden die Umweltschützer schreien. Der Mars, Milliarden von Jahren, der seine Geheimnisse in seinen Kratern bewahrt hat, wird zum Testgelände für menschliche Ambitionen. Terraforming bedeutet Explosionen von Atombomben in den Polkappen, Emissionen von Treibhausgasen, genetisch modifizierte Flechten. Aber was, wenn sich unter dem Sand Bakterien verstecken, die eine Katastrophe überlebt haben, von der wir nicht einmal ahnen? Werden wir die einzigen Spuren außerirdischen Lebens für unsere Kolonien zerstören? Oder werden wir, wie Viren, Planet um Planet erobern und eine Spur aus Plastik und Strahlung hinterlassen? Musk nennt es eine Lebensversicherung, aber eine Versicherung hat immer ihren Preis. Vielleicht unsere Menschlichkeit, die Kehrseite der sauberen Energie. Stellen Sie sich ein grünes Paradies vor, in dem Windräder wie riesige Ballerinas kreisen und Solarpaneele die Wüsten bedecken, als wären sie Drachenschuppen. Aber hinter jeder Tesla-Batterie steht eine Mine im Kongo, wo Kinder unter der Erde gebeugt Kobalt mit bloßen Händen abbauen. Das Lithium für Millionen von Akkus saugt das Wasser aus den Andenseen und verwandelt blühende Täler in Salzsümpfe. Musk spricht von Null Emissionen, schweigt aber darüber, dass für jede eingesparte Tonne CO2 irgendwo eine Mutter weint, die ihren Sohn in einer eingestürzten Mine verloren hat. Elektrische Flugzeuge? Ihre Flügel werden leichter als Luft sein, aber schwerer als das Gewissen. Und was ist mit den alten Batterien, die in 20 Jahren die Erde mit giftigen Hügeln bedecken werden? Wir bauen die Zukunft auf den Knochen derer, die wir nicht sehen. Aber ist das nicht eine Wiederholung der Geschichte mit Kohle und Öl? Fortschritt erfordert immer Opfer.
Die Frage ist nur, wessen Leben der Treibstoff für unsere Träume wird. Der Krieg um Talente. Wer wird die Marskuppeln bauen? Wer wird die KI programmieren, die den Tod überlisten kann? Eine Welt, in der die Geburtenrate schneller sinkt, als die Technologie wächst, ist wie ein Orchester, das mitten in der Symphonie seine Musiker verliert. Neurointerfaces können das Lernen beschleunigen, aber sie werden die Genies, die einmal im Jahrhundert geboren werden, nicht ersetzen. Universitäten lehren sich, Labore schließen und Unternehmen jagen Wunderkinder, indem sie Verträge schon im Mutterleib anbieten. Stellen Sie sich die Auktion des Jahres 2050 vor. Los Nummer 1. Ein Absolvent des kalifornischen Tech-Instituts mit einem IQ von 160. Startpreis 20 Millionen Dollar. Die Kolonisierung des Weltraums könnte zu einem Club für Auserwählte werden, bei dem nicht der Pass, sondern der genetische Code das Ticket ist. Aber was, wenn der Mars keine Genies, sondern Arbeiter braucht? Wer wird bereit sein, Regolith für eine Ration aus synthetischen Proteinen zu graben, wenn die Erde mit Hologrammen des Luxus lockt? Alternative Wege. Und was, wenn Musk morgen verschwindet? Wenn seine Raketen verstummen und Neurochips zu Museumsstücken werden? Die Geschichte kennt Beispiele wie das Projekt Sphäre im Ozean, bei dem Biologen Korallen züchten, die CO2 schneller absorbieren als Wälder. Gentechnik verspricht, das Leben auf 200 Jahre zu verlängern, aber brauchen wir den Mars, wenn die Erde zum Eden wird? Kernfusion, geothermische Kraftwerke, Quantencomputer, viele Wege, aber wir schauen fasziniert nur auf einen. Vielleicht ist die Kolonisierung des Weltraums nur eine Flucht vor den Problemen zu Hause, so wie Amerika einst eine Flucht vor den europäischen Kriegen war, aber bisher ist der Starship die einzige Tür, die in den Angeln knarrt. Die anderen Wege sind mit Dornen überwuchert. Zweifel? Zu lange, zu teuer, unrealistisch. Elon gibt uns einen Traum mit einer Frist, aber was, wenn der echte Durchbruch von einem stillen Wissenschaftler im Keller kommt und nicht von einem Showman des Raumfahrtzeitalters? Traum gegen Pragmatismus. Warum Billionen für den Mars ausgeben, wenn in Afrika Kinder an Hunger sterben, fragen Humanisten. Aber wurden die Pyramiden gebaut, um die Armen zu ernähren? Die Menschen haben immer Brot geopfert. Heute für die Tempel von morgen. Musk ist kein Wohltäter. Er ist ein Archimedes, der nach einem Hebel sucht, um das Bewusstsein zu verändern. Seine Raketen sind nicht nur Metall, sie sind Symbole des Glaubens daran, dass die Menschheit der Sterne würdig ist. Aber was, wenn dieser Glaube ein völliger Selbstbetrug ist? Was, wenn die Kolonien auf dem Mars zu neuen Slums werden, statt zu Chips oder elektronischen Handschellen? Pragmatiker fordern, das alte Haus zu reparieren, Visionäre streben danach, ein neues zu bauen. Die Geschichte wird entscheiden, wer Recht hatte. Aber im Moment kostet jede misslungene Landung Dutzende von Krankenhäusern und jeder gestartete Satellit tausende Schulessen. Wir balancieren auf der Klinge zwischen Egoismus, Genie und dem Komfort der Mittelmäßigkeit. Ein Finale ohne Ende. Stellen Sie sich vor, das Jahr 2050. Ihr Enkel, geboren auf dem Mars, fragt, stimmt es, dass die Menschen Angst vor der Zukunft hatten? Sie schauen aus dem Bullauge, wo die Erde, ein blassblauer Punkt in der schwarzen Leere zu sehen ist, und wissen keine Antwort. Vielleicht ist Angst der Treibstoff. Des Fortschritts wie Benzin für alte Motoren? Oder flogen wir wie Motten zum Licht der Technologie, ohne die Flamme zu sehen? Musk gibt keine Antworten. Er wirft nur Holz ins Feuer der Debatten. Sein Vermächtnis sind nicht Raketen oder Chips, sondern Millionen junger Köpfe, die von der Idee begeistert sind, dass das Unmögliche zur Routine geworden ist. Die Zukunft ist bereits hier, in den Werkhallen, wo Roboter zusammenbauen, in Chips, die unsere Träume speichern, im leisen Summen der Motoren, die Hoffnung zu den Sternen tragen. Sie ist weder schön noch schrecklich, sie ist vielfältig, so wie wir. Epilog, eine unbeantwortete Frage. Was ist wichtiger, zu überleben, indem wir uns in Cyborgs verwandeln, die die Galaxie kolonisieren, oder Menschen zu bleiben, auch wenn das bedeutet, zu verschwinden? Musk schweigt, während er einen weiteren Satelliten startet. Seine Raketen schreiben Fragen auf die himmlische Schriftrolle und wir, die Erdbewohner, entschlüsseln sie wie alte Orakel, das Knacken der Knochen von Opfertieren. Vielleicht liegt der Sinn nicht in den Antworten, sondern in der Bewegung selbst. Im Zittern der Hände, die zum ersten Mal das Steuer eines Raumschiffs berühren. In dem Schauer bei dem Gedanken, dass unser Gehirn nur eine Firmware ist, die aktualisiert werden kann. In der Angst und Begeisterung eines Elternteils, der sieht, wie das Kind einen Schritt in den Krater der marsianischen Wüste macht. Die Wahl liegt bei Ihnen. Die Zukunft mit offenen Armen annehmen oder an der Vergangenheit festhalten. Wie ein Ertrinkender, der sich nach einem Schiffbruch an einen Mastbruch klammert. Aber denken Sie daran, selbst Noah nahm nicht nur Menschen, sondern auch Hoffnung mit auf die Arche.